Heute zeige ich euch, wie man Joomla installiert. Man klickt jetzt auf Weiter. Dann auf Weiter. Lizenz braucht ihr euch nicht durchzulesen. Auf Weiter. Hier tun wir die Datenbank einstellen. Wesentliche wichtige Einstellungen. Als erstes geben wir Localhost ein. Dann den Benutzernamen. Den finden wir unter zum Beispiel Square 7. Da loggt ihr euch dann ein. Und geht auf MySQL Datenbanken. Hier erstellt ihr eine neue Datenbank und gebt dafür auch ein Passwort ein. Dann kopiert den Benutzernamen der Datenbank. Kehrt da zurück und dann fügt ihr ihn hier ein. Dann euer Passwort, das ihr vorher eingegeben habt bei der Erstellung der Datenbank. Der Datenbankname ist ident mit dem Benutzernamen. Dann klicken wir auf Weiter. Da diese Installation unter Windows ist, können wir nun auf Weiter klicken. Wie soll die Website heißen? Wir nennen es mal Test. Und dann geben wir die E-Mail-Adresse ein und dann das Administrator-Passwort, mit dem wir uns dann einloggen können. So, der Benutzername für den Administrator ist einfach Admin. Die Beispiele dann installieren wir. Zumindest empfehle ich es Anfängern und Neulingen. So, jetzt sind wir soweit mit dem Hauptteil fertig. Und wir müssen jetzt zu FileZilla. Dann verbinden wir uns mit dem FileZilla, gehen auf das eben installierte Joomla, gehen auf Installation, setzen einen Unterstrich, um ein Löschen des Installationsverzeichnisses zu stimulieren. Und nun haben wir eine fertige Website. Man kann auf diese Webseite nun ins Backend über Administrator und man kann sich nun mit dem Admin und dem vorher gewählten Passwort einloggen.
So installiert man Joomla. In wenigen Minuten.